Der kommt jetzt aus dem Südosten. Oh, da können mal diese Scheißkinder weggehen. Ich weiß nicht, ob ich so ein gutes Video heute hinkriege. Aber auf jeden Fall. Auf jeden Fall zieht jetzt hier eine ganz schön kräftige Gewitterwolke auf. Mal schauen, wie sie jetzt weitergeht. Die hat sich jetzt vor ungefähr 40 Kilometern ganz schnell entwickelt. Mal schauen, was sie jetzt bringt. Und ich warne euch vor, falls meine Eltern auch kommen, dann wisst ihr Bescheid. Jetzt ist einmal quasi quer. Wo? Der war nicht schlecht. Der hatte Bums. Der war auch nicht schlecht, der war ganz gut. Ich kann ja kurz meine Kamera halten. Und immer wenn ich irgendwas machen will, kommt dann sowas. Nee. Ich wollte euch jetzt mal kurz, Moment. Problem ist, die Gewitter Was war das für ein Blitz zur Hölle? Alter! Und ich habe ihn natürlich nicht aufgehangen. Ohne Witz, ich habe mir das schon so gedacht. Scheiße, aber ich glaube, ich muss jetzt echt reingehen, bevor ich noch irgendwie vom Blitz getroffen werde. Bis gleich.
jetzt mal rausgehen. Ich werde noch wahnsinnig. Schon ein negativer Blitz. Schön. Was will ich sagen? Das geht jetzt zu Ende. Ciao, ciao.